Michelle und Steven, gestern habt ihr euch standesamtlich trauen lassen, unter den aufmerksamen Zeugen von Melli und Max, eure Freunde, und Judith und Niklas, euren Geschwistern. Euer gemeinsamer Familienname lautet Selah. Nun kann ich sagen, wenn man dein Herz erst einmal gewonnen hat, kommt man da so schnell nicht mehr heraus. Du bist so ein positiver und herzensguter Mensch, wie ich ihn noch nie kennengelernt habe. So, tattooed in a garden, feet firm on changing ground, scars echoes for tomorrow. Am 3. Oktober 2014 seid ihr zusammengekommen, im wahrsten Sinn und doppelten Sinn ein Tag der Einheit. Mit dir hatte ich die besten und schlimmsten Tage meines Lebens. Die vielen Abende mit all unseren Freunden, am Feiern, die vielen Festivals, aber und schließlich, als du Johanna im Krankenhaus auf dem Arm hattest. Aber auch schlimme Tage, als meine Mama krank wurde, als ich starb, als ich das Gefühl hatte, nie wieder würde etwas wieder gut werden. Du warst da und hast meine Hand nie losgelassen. Du hast dich trotz allem nie geändert und versprühst weiterhin immer und überall gute Laune. Dafür liebe ich dich. Ich verspreche dir immer, für uns zu sorgen und dir und Hanni ein guter Mann und Papa zu sein. Ich werde nie die Spucke in deinem Gesicht, sondern immer der Wind in deinem Rücken sein. Kleiner Finger. Vaters Tochter und dann noch die Kleine. Die hat man behütet und räumte die Steine, die irgendwo auf dem Lebensweg lagen, möglichst weg, so schwer sie auch waren. Doch wie werdet ihr gemeinsam alt? Wenn es lauter wird, eine Türe knallt, dann kommt es wirklich darauf an, dass man sich verzeihen kann. Geht jeder einen kleinen Schritt zurück, ist das ein großer Schritt fürs Glück. Ich verspreche dir immer, für dich da zu sein. An deinen dunkelsten und an deinen hellsten Tagen. Ich will immer ehrlich zu dir sein und all das, was wir haben, niemals für selbstverständlich halten. Ich will mit dir den Rest meines Lebens verbringen, egal was das Leben noch für uns bereithält. Weiter lachen, bis uns die Tränen kommen. UNO-Weltmeisterschaften austragen. Uns Dinge mit dem kleinen Finger spüren. Harni aufwachsen sehen und jeden Tag mit dir genießen. Ich liebe dich. Mautis forever. Habt immer Verständnis füreinander und habt Respekt voneinander. Dann wird eurer Liebe nichts im Wege stehen und ihr werdet noch viele Hochzeitstage gemeinsam feiern können. Wir wünschen euch alles, alles Gute. Liebe Michelle, möchtest du Steven als dein Mann zu deiner Seite haben? Ja, ich will. Lieber Steven, möchtest du Michelle als deine Frau an deiner Seite haben? Ja, ich will. Dann habt ihr schon einmal kurz, dürft ihr euch jetzt küssen. Musik Untertitelung des ZDF, 2020 Ich bin dankbar, euch beide in unserem Leben zu haben, mit all den wunderschönen Momenten, dem Feiern, den Lachkrämpfen, allen Erlebnissen, die wir nie vergessen werden. Dank deiner Sülsdorf-Art haben wir unsere Traumfrauen kennengelernt, indem du uns in den Freundeskreis gequatscht hast. Auf einen schönen Abend, was soll ich sagen? Ich bin dankbar, ich bin dankbar, ich bin dankbar. Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020